Ja, grüß euch benannt und einen Sakrisch Gurden. Jetzt Kasperl. Das sind wir wieder. Ich komme nicht dazu, die alte Scheiße aufzuarbeiten. Seht es mir nach. Genau. Heute ist wieder gestreamt worden, Winklers Liste 2. Hat es runtergebrochen auf hier 9 Minuten 15. Und bei dem anderen, das war nur ein ganz kurze Ding, da sind es dann 2 Minuten. Ich hau immer die hintereinander rein. Kleines Vorwort noch. Ich habe in den Kommentaren gelesen, sehr, sehr viele Anime-Fans in der Community, die gesagt haben, ja, nee, und erstens ist Seventh Sins ist eigentlich ganz, ganz toll. Ich sage, ich habe selber einen Freund, der mir das empfohlen hat, es ist nicht meins. Ich bin generell kein großer Anime-Fan. Ich habe ein paar Sachen gesehen. Ich habe mir zum Beispiel Overlord, glaube ich, hieß das, habe ich mir 2 Staffeln angeschaut. Fand ich in Ordnung, auch wenn es mich fürchterlich gecringed hat zwischendurch, aber es war dann doch relativ unterhaltsam, einige Sachen. Also, mein Problem an der ganzen Geschichte ist halt einfach nur, dass es Leute gibt, die über diese Anime-Geschichten oder andere Dinge auch einfach den kompletten Bezug zur Realität verlieren, aka Rainer Winkler. Und das soll jetzt keine so eine Geschichte sein von wegen, ja, keine Ahnung, Killerspiele sind für Amokläufe verantwortlich, deswegen sind irgendwelche kinky Anime-Sequenzen, wo irgendwem unter den Rock langt, dafür verantwortlich, dass andere Leute irgendwie sexuelle Belästigung oder Vergewaltigung begehen oder sonst irgendwas. Ich sage nur, ein Herr Rainer Winkler ist zu dumm, das von der Realität zu trennen. Wir sehen es immer wieder. Jedes Mal, wenn irgendwas in seinem Leben passiert, kommt er um die Ecke. Ja, das ist bei mir im Leben, ist es genauso wie in dem und dem Anime mit dem und dem Charakter. Und ich weiß, dass er ein Ausnahmefall ist, der das nicht checkt, aber wenn ein Rainer Winkler das sieht, dass der Held einer Geschichte hier solche Kisten schiebt, ja, so diese übergriffigen Geschichten, stellt ihn euch vor, ihr wisst, wie er dann da sitzt. Der hat ja unter den Rock gelangt. Und er meint tatsächlich, das ist normal so. Ja. Weil er glaubt, diese Geschichten sind reeller als die reelle Welt. Weil er glaubt, sein Leben ist wie in einem Anime. Also ich habe kein Problem damit, wenn Leute auf Anime stehen. Whatever rocks your boat. Ja. I don't care. Ich schaue mir selber cringige Sachen an. Ja. Aber wie gesagt, es wird halt problematisch, wenn die Leute das dann irgendwie nicht mehr checken, wo da der Übergang zwischen der Fiktion aus der Zeichentrickserie und der Realität ist. Ich meine, keine Ahnung. Ich schaue mir aus Nostalgiegründen gern die Gummibärenbande an. Ja, ich kipp mir deswegen trotzdem nicht auf Ex eine Flasche Hustensaft in den Kopf und spring vom Dach. Ja, sondern ich weiß, okay, das funktioniert so nicht. Ja. Nur um das mal kurz nochmal klargestellt zu haben. Ja. Wenn ihr Animes mögt, more power to you. Wie gesagt, ich habe nie einen Bezug dazu gekriegt. Dafür finde ich ja Sachen geil, die ihr cringe findet. Ist alles gut. Ja. Solange man damit nicht so umgeht wie ein Rainer Winkler, der das alles praktisch sagt, ja nee, das ist alles wie im richtigen Leben. Ja. Bei mir auch schon immer so gewesen. Sehr gut. Soviel zu diesem Thema. Ich habe gehört, dass Rainer jetzt auf Sylt sein soll. Ich lese hier in der Überschrift, er hätte 1200 € überwiesen bekommen. Ich muss euch sagen, da schwillt mir ein wenig der Kamm. Dementsprechend, ich habe schon lange genug geredet, der man nicht mehr lange übereinander, hockt euch her. Sagen wir mehrer, reißt euch eine halbe auf, weil mir ging an einer in Rainer. Drachas Liste hört sich irgendwie an wie Schindlers Liste, ne? Ei, der Gesichtskirmes, Gott sei Dank lässt er das auf, ich weiß nicht wie vielfacher Geschwindigkeit durchlaufen. Okay. Ja, du bist die harte Metal-Drecksau, Rainer. Richtig gut. Wenn das Streamen aus ist, dann hört er wieder Matthias reiben. Sieht so falsch aus mit meinen Haaren. Rainer, alles sieht falsch aus an dir. Alles. So, genau, was könnte ich jetzt erzählen? Ziemlich interessantes Wochenende. Ja, bitte lüg uns wieder eine neue Wochenendsgeschichte vor.
Ich kann es kaum erwarten, Rainer. Verzeih mir was, warst wieder in Straßburg? Wie viel Weiber hast du weggeflankt? Ähm, Wie viel Knutschflecken hast du? oder ich erzähl's einfach 2, 3 Mal. Das ist Ja, du erzählst ehemals 2, 3 Mal. Du beschwerst dich darüber, dass die Hater sich immer wiederholen, aber wir reacten ja nur auf das, was du uns gibst. So. Und wenn du uns 3-mal das Gleiche gibst, dann sagen wir halt 3-mal das Gleiche. auch jeder mitbekommt. Ja. Mich hat gestern fast der Schlag getroffen. Ja, leider nicht, Rainer. Ich gehe regelmäßig auf mein Online-Banking. Und Ja, würde ich an deiner Stelle vielleicht auch machen. ich gehe so auf mein Online-Banking und mich trifft fast der Schlag, weil ich plötzlich einen extrem hohen, ich werde jetzt nicht bewusst nicht sagen, in welchem Betrag, ich hoffe, die Person kann mir das verzeihen, aber einen unmenschlich hohen Betrag. Also Einen unmenschlich hohen Betrag. Der Überschrift hier entnehme ich, dass es 1200 Euro sind. Das ist viel. Es sind ungefähr 1200 mehr, als du verdient hast. Du räudiger Schmarotzer. Aber unmenschlich hoch würde ich es jetzt nicht nennen. Klar, für das, was du leistest, ist es unmenschlich hoch. Da sind wir beieinander. so unfassbar. Also es waren jetzt keine 20.000 oder so, ne? Nicht, dass jetzt irgendjemand was Falsches denkt. Aber irgendjemand hat mir wirklich 1200 Euro. Ich hätte gedacht, du wolltest es nicht sagen, wie viel es ist. Jetzt hast du es ja doch gesagt. Alter, das habt ihr jetzt nicht gehört. Wie er sich fühlt. Rainer, ich sag euch genau, was jetzt passiert. Rainer glaubt, er ist jetzt wieder auf dem. Er hat jetzt wieder Fahrwasser. Weißt, er hat jetzt wieder. Das ist wie die Situation damals nach dem Schanzenfest, wo die ganzen Barren reingeflogen gekommen sind und er sich gedacht hat, das geht jetzt immer so weiter. Und dann sind bei ihm sofort die Ausgaben hochgegangen, anstatt dass er sich die Kohle hier von diesen ganzen Kernbehinderten, Benetik und wie sie nicht alle geheißen haben, ein wenig auf Seiten gelegt hätte oder irgendwie seine Schulden ein bisschen mehr da abgezahlt hätte oder sowas. Na, raus aus dem Fenster. Weil er dachte halt, ja, jetzt habe ich es endlich geschafft. Aber jetzt kommt der Geldsegen, jetzt bin ich doch endlich der große YouTuber. Ja, und das ist halt nicht zu blieben. Rainer, glaubst du, wer auch immer so blöd war, dass er dir jetzt 1200 Flocken auf dein scheiß Konto überwiesen hat? Wenn es kein Zahlendreher war und der wird da 12 Euro überweisen oder sowas. Keine Ahnung. Koa sei. Glaubst du tatsächlich, der macht das jetzt Monat für Monat, überweist er dir 1200 Euro? Noch dazu, du musst da dran denken, du bist im Moment im Kontakt mit dem Jobcenter. Die werden sagen, ja, Herr Winkler, Sie haben aber da durch Ihre Internettätigkeit 1200 Euro verdient. Das ist ja großartig. Dann brauchen wir Ihnen ja für den Monat kein Bürgergeld mehr bezahlen. Und dann musst du nämlich das bereits bezahlte und wahrscheinlich bereits ausgegebene Bürgergeld denen wieder zurücküberweisen. Was du nicht machen kannst, weil du die Kohle gleich wieder verpulverst. Und dann hat sich dein Schuldenberg wieder erhöht. Und dann war der kurze Geldsegen, hat im Endeffekt dazu geführt, dass du danach mehr Schulden gehabt hast wie vorher. Aber so weit denkst du nicht, weil es ein Problem für Zukunftsrainer ist. Du sitzt jetzt blöd grinsend in irgendeinem Zug und denkst, geil, ich hab Barren gekriegt, die werden jetzt auf den Kopf kauen. Ja, Scheiß auf Zukunftsrainer, ja, drauf geschäumt. Hurra die Gams. Schön, Rainer. So läuft es. Und jetzt, ich sag's euch, das wird genau irgendwie jetzt ein paar Wochen halten, bis diese 1200 Euro wieder verbraten sind und dann kommt er wieder, oh, die Welt ist so ungerecht, ich hab kein Geld. Man hat mir wirklich einen Haufen Kohle überwiesen und ich bin sehr skeptisch, was das angeht, dadurch, dass es natürlich ein sehr hoher Betrag ist. Rainer, wenn der nächste Satz aus deinem schiefen Lügenmaul nicht ist, ich bin sehr skeptisch und deswegen fasse ich dieses Geld erstmal nicht an, bis ich nachgeprüft habe, ob das legit ist, dann bist du noch blöder, wie ich gedacht habe. Weil du kannst nämlich entweder skeptisch sein, dann da dies erst einmal nicht so lange, just in case, dass das zurückzahlen musst, oder du bist nicht skeptisch und du schmeißt es beim Fenster raus. Ich glaube, dass du eine Kombination aus beiden machen wirst. Das habe ich mir gedacht. Rainer, denken, nicht machen. Überlass das den Profis, Rainer. Das sieht für mich eher nach irgendwas aus, wo jemand mich verarschen will. Da es eine Überweisung war, ist es relativ unwahrscheinlich, dass es ein Zahlendreher war. Wieso?
Warum sollte das unwahrscheinlich sein bei einer Überweisung, dass es ein Zahlendreher war? Es kann ja sein, dass einer das Komma vergessen hat. Der wird da 12 Euro schicken und hat da versehentlich 1200 geschickt. Wo sonst außer bei Überweisungen kommen denn so häufig Zahlendreher vor? Ich überprüfe meine Überweisungen immer 3-mal, was ich da eingetippt habe, damit ich mir sicher bin, dass ich keinen Zahlendreher reinkriege. Es ist tatsächlich ein Problem. Aber bei Überweisungen in Reiners Welt passiert sowas nie, dass der Zahlendreher ist. Und selbst wenn es einer war, sobald es überwiesen wurde, ist die Sache halt, dass die Bank normalerweise da sagt, ja, das ist jetzt meine Entscheidung, wie ich damit umgehe. Ja, das ist eine ganz schlechte Geschichte, wenn das deine Entscheidung ist, weil dann sieht nämlich die Person diese Kohle im Leben nie wieder. Überweise ich es zurück, ist quasi mein guter Wille, oder lasse ich es? Ich persönlich vermute, dass mir da jemand... Ja, ist nicht ganz so, Rainer. Ist nicht ganz so, ich erkläre das jetzt mal. Wenn das nämlich ein Betrag ist, bei dem auszugehen ist, dass es offensichtlich ist, dass es viel zu hoch ist, dass es ein offensichtlicher Zahlendreher war, kann die Person das zurückfordern. Das kann dann auch übers Gericht gehen, aber in der Regel sagt dann das Gericht, ja, Herr Winkler, Sie hätten ja davon ausgehen müssen, da Sie ja noch nie irgendwie auch Spenden in der Höhe gekriegt haben, da müssen Sie schon davon ausgehen, dass das ein Zahlendreher ist und das erst einmal überprüfen, bevor Sie das Geld verprassen. Aber ich habe gehört, er ist in Sylt, also ist das Geld wahrscheinlich schon wieder auf dem Weg in den Gully. Und werden mal sehen, was da dabei rauskommt. Weil ganz ehrlich, ich bezweifle, dass jemand wirklich tatsächlich gesagt hat, hey, ich habe da 1200 Euro, ich weiß nicht, was ich damit anfangen soll, ich schmeiße jetzt mal diesen dicken Vollversager in seinen gierigen Schlund. Damit er nochmal 3 Wochen Highlife machen kann. Bevor es dann endgültig in die Gosse geht. Ich bezweifle es. Ganz ehrlich, ich meine, klar, es gibt diesen guten Spruch, die Mutter der Dummen ist immer schwanger, also, aber man wird sehen. Und ein bisschen weniger beweisen wollte und eine 0 zu 4 dran gesetzt hat. Das Interessante war der Name. Und ich habe da jetzt mal geguckt und fand ich sehr merkwürdig, was ich da als Ergebnis rausbekommen habe als Namen. Das ist keine Organisation, soweit ich weiß, aber ich fand das irgendwie merkwürdig. Wie hat er denn geheißen? Also wenn er Rudi aus Buddeln geheißen hat, dann darf ich mal ganz gewaltig Sorgen machen. Ich lasse es jetzt erstmal auf dem Konto für alle Fälle, weil ich nicht weiß, was passiert. Ich persönlich vermute, die Person hat eine 0 zu 4 dran gehängt. Naja. Ja, oder 2 eher, Rainer. Die wollte 12,00 machen, ne? Sowas kann das gewesen sein. Ja, wenn es dir überwiesen wurde, kann die Bank da auch nicht viel tun. Nee, das ist richtig. Spar es dir am besten an. Also ich habe also wenn ich das Geld behalten darf, habe ich schon einen Plan damit. Und zwar, also zumindest mit einem Teil davon. Ich werde einen Großteil von diesem Geld für meinen Führerschein benutzen. Dom, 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 dom. Der Rainer, der war obdachlos. Dom, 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 dom. Das kannst du also immer ausdenken. Für einen großen Teil natürlich, damit er seinen Führerschein wieder kriegt. Genau, und ich werde dann hergehen und werde schauen, dass ich die MPU machen kann. Das ist mein Plan. Aber ich warte jetzt erstmal ab. Dann, sobald es überwiesen ist, kann eigentlich nur noch eine Person was dagegen machen. Und zwar die Person, die das Geld bekommen hat. Wenn die Person das Geld zurücküberweist. Nein. Wie gesagt, wenn ich jetzt, keine Ahnung, ich bestelle mal über eBay eine CD und die kostet 12 Euro. Und ich überweise dem versehentlich 1200 Euro. Dann kann ich hingehen und sagen, hier, das ist, habe ich ein Komma vergessen. Bitte Differenzbetrag zurücküberweisen. Das kann natürlich sein, dass das irgendwo vor Gericht geht, aber auch dieses Gericht wird sagen, natürlich ist es vollkommen nachvollziehbar, dass ich nicht 1200 Euro für eine CD, die eigentlich 12 Euro gekostet hätte, zahlen wollte und dann wird mir das zurückerstattet. 100%. Dann cool,
Wenn nicht, dann eben nicht. Das ist immer diese Vollidioten Jura-Lehre, die diese Leute immer haben. Ja, und da kann man nichts machen und hier und das und alles. Die kennen wir immer mit irgendeinem Jura-Halbwissen um die Ecke, wo es dann Leute wie den Herrn Solmecke wieder braucht, die sich hinsetzen und sagen, na, so ist es eigentlich gar nicht. Das ist dann letzten Endes im Ermessen der Person. So, ich habe es gerade versehentlich schon gesagt, ich will das nicht sagen. Das ist wirklich ein sehr hoher Betrag. Also Ja, wie wenn das nicht jetzt raus wäre, oder? Rainer, die Katze ist aus dem Sack. Du hast es ja schon einmal gesagt, es wird ja alles hier aufgezeichnet. Ich sag's mal so, es ist für mich aktuell ein extrem hoher Betrag. Das muss halt nicht für jeden so sein, ne? Es ist wirklich so, dass dir das Geld wieder abgenommen werden kann, wenn es wirklich ein Fehler war. Doch, oh ja, jetzt kommt wieder... Ich hasse diese Situation. Ich hasse diese Situation. Dadurch, dass er jetzt wieder so viel Kohle gekriegt hat, fühlt er sich bestätigt in seinem vollkommen irren Lebensweg. Ja? Und sagt, ja, ich renne gegen so viele Wände und die reiße ich alle ein. Rainer, hast du vielleicht überlegt, ob du durch Tür gehen willst? Da gibt es ein schönes Lied von Farin Urlaub. Da gibt es die Textzeile so, du gehst immer mit dem Kopf durch die Wand, versuch es mal wie ich gehe mit dem Körper durch die Tür. Und er glaubt jetzt tatsächlich durch diesen unverhofften Geldsegen, ich habe alles richtig gemacht, jetzt geht's los. Jetzt ist die Stunde des Rainer Winkler gekommen. Ja? Ende des Jahres wird sie mich sehen, da sitze ich auf einem goldenen Scheißhaus. Mit eingebautem BD, dass ich nicht mehr kackduschen muss. Und ich hasse es, weil er sich so fühlt und so arrogant wieder wird und dann so, jetzt erzähle ich einmal, was läuft im Leben. Du musst nur fett und blöd sein und 12 Jahre lang die Leute im Internet beleidigen und danach gibt's den Geldregen. In 3 Wochen sitzt du wieder irgendwo in einem Kühlchen auf der scheiß Parkbank und pflänzt uns da was davor, wie ungerecht dein scheiß Leben ist. Ganz so leicht ist es tatsächlich nicht. Doch, Rainer, es ist ganz so leicht. Es ist nämlich so, jetzt kommt er, der große Jura-Lord. Wenn es eine Lastschrift oder sowas war, dann kann die Person das über Lastschrift zurückholen. Wenn es aber eine Überweisung war, funktioniert das nicht. Wenn das ein nachvollziehbarer Fehler ist, dann funktioniert das sehr wohl. Du brunzbläder Vollidiot. Das ist ein Unterschied. Versteht mich nicht falsch. Wenn es wirklich ein Fehler war, werde ich schauen, dass ich das natürlich auch irgendwie zurückgeben kann. Ja! Genau! Allein die Formulierung. Ich werde dann schon schauen, dass ich das vielleicht auch irgendwie zurückgeben kann. Ja, irgendwie, ja, schauen wir dann mal, wie wir es machen. Wenn ich dann sehen, wie ich das am dümmsten anstelle. Na, Rainer, 0! Du verbrennst das jetzt und wenn der andere sagt, ja, du, das war irgendwie versehentlich zu viel überwiesen, bitte Kohle zurück. Dann sagt, ja, hast du mal versucht, am Nackert in den Taschen zum Langen. Einwandfrei. Und auch dann, Rainer, ist dein Schuldenberg wieder um 1200 € minus 12 gestiegen. Herzlichen Glückwunsch. Aber das wird mir natürlich nur dann was bringen, wenn ich wirklich weiß, dass die Person dieses Geld zurückfordert. Das heißt, die Person muss das Geld auch zurückfordern. Ich habe keine Ahnung, ob das passiert oder nicht. Also so ist es normalerweise. Ich habe damit auch letzte Woche schon mit meinem Banker drüber gesprochen, weil es eben genau diese Fälle gegeben hat bei 2 Leuten. Alter, was ist denn jetzt schon wieder los? Es ist nicht mein Mikrofon, das diesen Scheiß macht. Die haben einen kleinen Betrag überwiesen und wollten dann das Geld zurück. Ich heiße auf Odyssey auch Drachenlord. Ich habe aktuell 450, 480 Abonnenten ungefähr. Atemberaubend, Rainer. Und ich habe heute erst die Folge 12 von Harry Potter, also von dem Hogwarts Legacy, hochgeladen. Legacy. Hogwarts Legacy. Du großer Englisch-Profi. I learn English very fast, oder? Wie schaut das aus, du Depp? Kann sie ja online über die Bank-Ding zurückfordern, dann werde ich das auch zurückgeben. Deswegen lasse ich das Geld jetzt aktuell auf dem Konto. Für mich. Rainer, habe ich nicht gehört, dass du inzwischen auf Sylt bist? Bist du jetzt auf Sylt von den 3 Kröten, die du gekriegt hast? Über TikTok? Oder könnte es sein, dass du diese 1200 Eier schon am Verjubeln bist? Liegen da die 5er schon wieder beim Fenster aus? Könnte es sein? Ich lasse es auf dem Konto. Genau, Rainer. Weil du ein großes Finanzgenie bist. Du hast ja immer alles lang auf dem Konto gelassen.
Rainer, wenn du 5 Mark in der Tasche gehabt hast, haben die dir ein Loch brennt und dann bist du zum Dönermann gegangen. So ein Ding ist das nämlich. Mich wäre das natürlich Bombe, weil dann könnte ich die Sache mit meinem Führerschein klären. Könnte in einigen Wochen... Rainer, wie denkst du, dass du mit 1200 € deinen Führerschein wieder kriegst? Auf welchem Planeten? Das ist die Anmeldegebühr für die erste MPU. Es ist unfassbar. Das letzte Mal hat er noch gesagt, 2.500 bis 3.000 braucht er. Alter, da bist du mit 1.200 nicht aber auf der Hälfte von dem Betrag. Ganz zu schweigen davon, dass du die mehr als einmal machen musst, wenn überhaupt. Aber mach. Jedes Mal, wenn du Geld hast, pumpst in dieses vollkommen hanebüchene den Führerschein wiederbekommen Ding. Zeug. Da kannst du es genauso gut auf noch zum Horzen nehmen, dann wird es ja wenigstens warm. Bis 2-3 Monaten meinen Schein wieder haben. Mit ein bisschen Glück. Da brauchst du richtig viel Glück. Der Kaffee ist gar nicht mehr so gut. Nein. Wow, krass. Echt jetzt, oder? So ein Billo-Kaffee vom Bahnhof, der ist nicht Premium, oder? Aus dem Pappbecher gesoffen. Wenn er schon lang kalt ist. Erkenntnis des Tages, Rainer. Ein fester Wohnsitz ist nicht wichtig, weil einen festen Wohnsitz werde ich eh nicht bekommen und ich werde ihn auch nicht behalten können. Ein fester Wohnsitz ist nicht wichtig. Ich glaube, Er meint tatsächlich, er kriegt das jetzt hin. Wir überweisen jetzt dann mehrere Leute jeden Monat 1.200 €, damit er sein restliches Leben in Hotels zubringen kann. Und Steuern muss er auch keine zahlen. Wenn ich einen habe, wegen diesen ganzen Hater von Pfosten. Nee, mein Plan ist es, meinen Führerschein zurückzubekommen, mir wieder ein Auto zuzulegen und dann mit dem Auto dann erstmal im Auto zu wohnen. Ja, weil das letzte Mal so gut funktioniert hat, Rainer, oder? Rainer, erinnere dich doch einmal an diese kurze Zeit, die du tatsächlich mit dem Ranger durch die Walachei gefahren bist. Was war denn da los? Du bist irgendwo hingefahren, dann hast du nicht gewusst, was du da machen sollst, dann hast du 2 Minuten Video aufgenommen, dann hast du Angst gekriegt und bist wieder nach Hause zu Emskirchen gefahren. Oder? So war's doch. Du bist immer irgendwo hin, und dann, oh, scheiße, und dann ist wieder zurück nach Emskirchen gegangen. So weit, dass du in der Endphase von dem ganzen Scheiß dann irgendwie auch bloß noch im Umkreis da ein paar 100 Kilometer um den Altschauerberg irgendwelche Sachen angefahren hast. Du bist da bloß nur im Frankenland geblieben. Keiner verzeiht mir doch keine Scheiße. Du hast doch diese Scheiße letztes Jahr gemacht und du hast doch festgestellt, dass das nicht so, du hast es ja, glaube ich, selber auch mal gesagt, das funktioniert jetzt alles nicht so, wie ich mir das vorgestellt habe. Ach nein, Rainer. Ach nein. Weil ich damit viele mehr Möglichkeiten habe. Ja, du hast viel mehr Möglichkeiten, da Geld zum Verbrenner. Wo willst du denn neue 40.000 € für so einen Ford Ranger herkriegen? Vor allem jetzt, wo du den ersten gekauft hast, da war der Gebrauchtwagenmarkt noch nicht komplett im Arsch. Jetzt ist der Gebrauchtwagenmarkt komplett am Sack. Da zahlst du locker für das gleiche Auto, wo du 40.000 zahlt hast vor ein bisschen über einem Jahr, zahlst du das easy 50.000 €. Wo ist das hernehmen? Na, jetzt kommen mal 1.000 Leute jeden Monat und überweisen einem 1.200 €. Und der Fiskus kommt, Herr Winkler, Sie haben so lange gelitten, Sie brauchen dann bis an Ihr Lebensende nie wieder einen Cent Steuern zahlen. Bitte tun Sie, was Sie wollen. Kriegen noch Polizeieskorte nebenher für den Fall, dass die bösen Hater wieder mit imaginären Steinen auf Sie schmeißen. Halt dein Maul, Rainer. Und ich spare mir dazu durchaus ordentlich Geld. Ich habe auf Jodel gelesen, dass jemand drauf steht, dir Geld zu überweisen. Vielleicht hat er das. Ich habe keine Ahnung, wer das war. Und den Namen habe ich. Ob das aber wirklich die Person war, das kann ich nicht sagen. Das erfahre ich erst am Montag. Heute ist ja erst Sonntag. Ich kann heute meinen Banker nicht erreichen. Logisch. Wann nimmst du denn das Geld für ein Auto? Das bekomme ich schon irgendwie hin. Da mache Das glaubt er jetzt wirklich, ich mir keine Sorgen. Davon, unabhängig davon, ob ich ein Auto habe oder nicht. Wenn ich meinen Führerschein wieder habe, habe ich schon mal ganz andere Möglichkeiten, damit wieder voranzukommen. Das sitzt ja nicht von einem Wohnmobil. Wäre auch eine Möglichkeit. Eigentlich würde ich gerne wieder einen Ford Ranger oder einen Ford Raptor haben. Ja klar, ein Ford Ranger oder ein Ford Raptor will er sich nochmal holen. Weil das für mich einfacher ist. Also wenn Nein, Rainer, ein Wohnmobil wäre deutlich einfacher, wäre auch unauffälliger. ich die Kohle habe und wenn ich das finanziell hinbekomme, hole ich mir wieder einen Ford Ranger, Ford Raptor. Das steht ganz oben auf meiner Liste.
Das steht ganz oben auf seiner Liste. Der Mann ist ein obdachloser Internetbettler, der auf einer Kleinkinder-Internet-Plattform mit Dulli-Content aufs Erbärmlichste um Geld bettelt. Jetzt mehrere Nächte draußen war und uns die letzten Wochen die Ohren voll geheult hat, wie unfair sein Leben ist und dass er so dringend Kohle braucht und dass er nimmer weiß, was er tun soll und deswegen extra sogar seine IBAN im Internet veröffentlicht hat. Und jetzt kriegt er 1200 beschissene Kröten und dann spawnt er, ja, hier, sofort wieder Ford Raptor wird jetzt ganz oben auf die Liste gesetzt. Weil wir hatten dir ins Hirn geschissen. Wer hat denn dir ins Hirn geschissen? Mach, Rainer, mach! Reiß mal Backerl Chips auf und schau dem Elend zu, wie sich's ergibt, weil damit fahrst du wieder Vollgas gegen die Wand. Und ich werde es sagen, und danach war es wieder, ja, die Hater sind daran schuld, dass ich jetzt kein Geld mehr habe. Also angenommen, jetzt mal rein hypothetisch, der hat diese 50.000 Euro für einen neuen Ranger und dann nur die, keine Ahnung, sagen wir mal 5.000 Euro, die er braucht, um seinen Lappen wieder zum Grillen. Aus heiterem Himmel 55.000 Euro. Da hat die MPU bestehen, was auch vollkommen utopisch ist. Das darf das Elend nur um ein paar Monate verlängern. Der hat nach einem halben Jahr sitzt er wieder da, alles wieder weg, die bösen Hater. Irgendwie wären dann mir wieder draus schuld, dass das ganze schöne Geld, was er sich erbettelt hat, alles wieder durch den Gully gegangen ist. Schauen wir mal. Oh, meine Nase schniefelt. Was hängst du denn einen Briefkasten auf die. Was? Warum soll ich sowohl ein klinisches. Manche Leute. Der Dodge Ram ist auch cool. Ja, der Dodge Ram ist auch cool, aber ich bin nur mal ein Ford-Fan. Du bist selbstständig, für dich würde es sich lohnen, ein Auto zu leasen. Aber ein Auto zu leasen wäre für mich ziemlich dämlich, weil die Hater auch gerne mal Sachen kaputt machen und das nicht das erste Mal wäre. Ja und? Dann ist es ja nicht dein Auto, das sie kaputt machen. Das wäre sogar noch schlauer, Rainer. Rainer, du willst einfach nur protzen. Und mit einem geleasten Auto protzt sich's nicht so schön. Wir haben das mitgekriegt, wo du den Ranger gekauft hast. Die Videos, die du vorgestellt hast und wieder dann in der Schanze gesessen bist. Boah, so ein Monster, Alter. Du wirst protzen, nichts anderes. Weil du ein komplett kernbehinderter Vollidiot bist, der seine Kohlen nicht mit Gewalt zusammenhalten kann. Du musst in dem Moment, in dem du ein bisschen ein Pulver hast, musst du allen zeigen, was du für ein toller Stecher bist. Ist vollkommen idiotisch. Ja, das ja du kehrst zu diesen Leuten, die damals in der Grundschule einmal in der Woche 2 Mark Taschengeld gekriegt haben. Und dann sind sie zum Kiosk gegangen und haben sich eine gemischte Tüte für 2 Mark gekauft. Und dann haben sie sich hingesessen und haben die gemischte Tüte gefressen. Ja, und als ich dachte, so, haha, die anderen Kinder haben alle keine gemischte Tüte, ich habe eine gemischte Tüte, schaut's mir oben. Nom, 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 nom. Und am Ende des Jahres ist das andere Kind, das auch 2 Mark in der Woche Taschengeld gekriegt hat, gekommen und gesagt, hey, ich habe ein neues Nintendo-Spiel. Und dann hast du gesagt, das ist ja unfair, wo hast du das neue Nintendo-Spiel her? Sagt er, ich habe meine 2 Mark jede Woche auf Seiten gelegt und habe mir davon jetzt ein neues Nintendo-Spiel gekauft. Und jetzt habe ich 100 beieinander gehabt. Und dann hast du gesagt, das ist unfair, ich möchte auch ein Nintendo-Spiel haben. Na, du hast dein Taschengeld verfressen, der andere hat es auf Seiten gelegt. Jedem das seine. auch ein Auto kaputt machen. Von meinem Ford Ranger hat mir kurz vor Ende, bevor ich ihn verkauft habe, auch noch irgendjemand den Spiegel abgetreten. Den Spiegel wohlgemerkt, der weiß nicht, irgendwie 1,5 Meter in der Höhe. Rainer, den hast du gewiss wieder irgendwo abgefahren. Da traue ich mich wetten. Beim Einparken oder beim Rausfahren aus dem Parkhaus oder genauso wie es hinten den Radlauf dockelt hast. Fällt das Universum rausgeprügelt? Ja, ich prügel da gleich Universum raus, du Kreisliger. Mit Leasing hast du Vollkaskoversicherung. Das habe ich mit dem Ranger auch gehabt. Ja, aber du bist so brunzblöd, aber da musst du es selber zahlen. Und zwar musst du dann diese Versicherung zahlen und zwar auf deinen Leumund, mit deinem Record, was du hast.
Mit den Schäden, die du schon angerichtet hast an alten Autos. Und heißt, Rainer, wie lange hast du die letzten Jahre welche Autos angemeldet gehabt? Was ist da alles damit passiert? Da zahlst du die dumm und deppert. Die haben schon recht, wenn sie dir das sagen. Aber na, der große Drachenlord, der ist der Einzige, der recht hat. Und wenn die das sagen, muss genau das Gegenteil stimmen. Weil ansonsten kann man halt nicht widersprechen. Wie war es in dem letzten Video? Hey, guten Morgen, Rainer. Guten Abend. Halt dein Maul. Mensch, glaubst du ernsthaft, ich kaufe mir ein 2-Jahres-Auto und dann habe ich keine Vollkasko? Ich hatte sogar für mein Mondeo die ersten 6 Jahre noch eine Vollkasko-Versicherung da. Ja, Rainer, das ist aber auch fürchterlich blöd. Also für den Karren hätte sich ganz ehrlich nicht einmal mehr Teilkasko rentiert. Allerdings bin ich da noch arbeiten gegangen und alles. War eine andere Situation. Und nur dazu, erstens bist du nicht arbeiten gegangen, verzeih mal keinen Scheiß. War das nicht auch so, dass er dann irgendwie auch gesagt hat, dass finanziell scheiße ist, weil jetzt der Karren hier ist? Die hätten ihm doch den Schaden gezahlt von dem Karren, wenn er denn Vollkasko versichert gewesen wäre. Hältst du noch auf die Sprüche? Ich bin da nicht ganz hundertprozentig sicher. Wenn ich da scheiße rede, korrigiert es mir bitte in die Kommentare. Ob er den da Vollkasko versichert gehabt hat. Aufgrund verschiedener Aktivitäten muss ich sowieso bei dem Konto jetzt dann noch ein paar Schlussstriche ziehen. Also die IBAN wird es jetzt nicht mehr lange geben, wahrscheinlich. Aufgrund verschiedener Aktivitäten wird es die IBAN jetzt nicht mehr lange geben. Nein. War es vielleicht keine gute Idee, die IBAN ins Internet rauszupimmeln? Macht es da gerade ein bisschen Stress? Haben die Leute das tatsächlich umgesetzt mit diesem, ich überweise da 100 mal 1 Cent und dann musst du Kontoführungsgebühren zahlen für jede Transaktion? Das hat mal stinken, Rainer. Das hat mal richtig stinken. Aber das ist auf jeden Fall etwas, womit ich absolut nicht gerechnet habe. Ich bin aus allen Wolken gefallen, als ich gestern aufs Konto geschaut habe. Die Fahrkarte. So, ich hoffe, es ist jetzt ein bisschen besser. Ich bin jetzt mal über dem WLAN von der Bahn drinnen. Ich habe jetzt mittlerweile dieses Online-Streaming-Ding, ne? Das Online-Streaming-Ding und gleich wieder nein in den Nasen. Also die Karte. Du hast die Online-Streaming-Ding-Karte. Und nur auf TikTok hier, indem du mir Coins raushaust. Bitte was? Er hat jetzt die Online-Streaming-Ding-Karte. Okay, Rainer. Danke für die Information. Oder Trinkgeld gibst, kannst du mir spenden. Trinkgeld könnt ihr mir auch geben, wenn ihr wollt. Wieso ruckelt denn das so? Weil du eine räudige Scheißverbindung hast dran. Das Stream so. Boah, diese Internetverbindungen hier, ne? Es geht mir nämlich tierisch auf die Nüsse. Es gibt 2 oder 3 Arten von Menschen, die ich auf TikTok oder auf generell Social Media Plattformen nicht ausstehen kann. Dich und nochmal dich, Rainer. Ohne die jetzt haten zu wollen, das ist lediglich meine Meinung. Aber es steht zum Beispiel überhaupt. Wenn er sich über andere Leute auslässt, die auf Social Media Scheiße bauen und sagt, ja, die kann er nicht ausstehen, die findet das scheiße. Das ist aber kein Hate, er sagt hier lediglich seine Meinung. Wenn wir über ihn unsere Meinung sagen, dann ist es Hate und Internetmobbing etc., oder? Da der am liebsten... Ein Gesichtsblattler. Überhaupt nicht auf die Leute. Oder speziell auf die Frauen. Oder auf die Menschen, die ihre Kinder ins Internet setzen und damit Klicks generieren. Oder auf die Menschen, die... Ja, das finde ich auch scheiße mit den Kindern im Internet. Aber... Ich weiß nicht, was das Kinderthema angeht. Daher an deiner Stelle mal ganz geschmeidig, mal schiefes Schandmaul häuten. Es stehen da ein paar Sachen im Raum, die auch relativ glaubwürdig sind. Weiß ich nicht, Rainer. Oder auf die Menschen, die hergehen und... Die hergehen, das sagt er in letzter Zeit auch wieder dauernd. Die gehen her. Ich gehe dann her und mach das. Die Leute gehen her und machen hier. Da gehe ich her und... Rainer, du kannst überhaupt nicht mehr gehen. Du wongelst. Wenn du gehen könntest... Wenn du wirklich gehen könntest, dann hätte man das gesehen in deinen letzten Streams, wo du durch die Nacht gewongelt bist, am Schnauben und am Schwitzen und am Wackeln, wie so eine scheiß Schaluppe bei 5 Meter Wellengang.
Also Frauen speziell, die sich dann immer halbnackt vor die Cam hinsetzen. Mich hat vor 2 Tagen oder gestern, glaube ich, war es, ich weiß gerade gar nicht, hat mich. Rainer, das magst du auch nur deswegen nicht. Also ich mag das nicht, weil ich es erbärmlich finde. Du magst es nur deswegen nicht, weil du neidisch wirst, weil du denkst, ich kann sowas niemals haben. Das ist so, wie wenn die dir ein Steak vor der Nase halten und du darfst es nicht fressen. Schwierig, Rainer. Fast der Schlag getroffen. Ich schalte so ein bisschen, ich gehe so ein bisschen durch die Streams durch. Auf einmal sitzt da eine Frau halt tatsächlich in einem ich weiß gar nicht, was das war. Das Teil hat einen Namen. Schaut aus wie ein Badeanzug, ist aber kein Badeanzug. Also es ist sowas in der Art und die sitzt da einfach so wirklich halbnackt da rum. Und ich denke mir so, Mädel, wenn du anders keine Klicks generieren kannst, dann. Rainer, hör auf, andere Leute für ihren Assi-Content zu kritisieren. Der größte Assi-Content-Bettler bist nämlich du. Und du hast dir das auch nicht gedacht, Mädel, irgendwas, bla bla bla. Bei dir hat sich sofort das Hirn ausgeschalten, weil du fürs Hirn und im Maulwurf nicht genügend Blut im Körper hast. Und da hast du sofort irgendwie in der Hosen umeinander gewangelt. So ein Ding ist das nämlich. Rainer, gerade für Leute wie dich ist das ein Segen. Das ist solche Semi-Soft-Porno-Assi-Streamerinnen gibt. Warum machst du diese Scheiße überhaupt? Dann kannst du genauso gut auf den Strich gehen. Ja. Rainer, und über deine Pornhub-Accounts mit den ganzen Luan-Gedöns und dem ganzen Klump, da brauchen wir jetzt auch erst einmal nicht reden, oder? Warum machst denn du sowas überhaupt? Da könntest du ja genauso gut. Halt dein Maul, Rainer. Halt einfach dein Maul. Du bist der allerletzte, der Leute für ihren Content im Internet kritisieren sollte. Der allerletzte. Der allerletzte. Ja, das ist eine sehr harte Aussage und ja, das wird mich jetzt wahrscheinlich wieder einige Hater kosten. Also, beziehungsweise wird wieder einige Hater bekommen. Ja, richtig, Rainer. Und du weißt, dass es dir weitere Hater einbringt und du sagst es trotzdem. Weil du kein Mobbing-Opfer bist, sondern du provozierst die Leute damit, dass sie dich haten, weil das dein komplettes Geschäftskonzept ist. Aber ich muss sagen, ich finde sowas nicht gut. Genauso finde ich diese Menschen nicht cool, die ihre ganze Zeit ihre Kinder ins Internet stellen, nur um selber diese Reichweite zu generieren. Nein, ich hatte bisher noch keine Latina als Freundin. Zumindest nicht, dass ich wüsste. Was für Content kann ich hier erwarten? Mit recht nur hier. Laberstreams vor allem. Nee, Reiners Freundinnen, die waren alle made in China. War keine Latina dabei. Leute, ihr braucht mich gar nicht nach irgendwelchen Leuten fragen. Ich kenne niemanden. Das ist richtig, Rainer. Du kennst niemanden, weil niemand dich kennen will. Ich bin hier auf TikTok nur unterwegs und stream selber ein bisschen. Ich schaue mir auch viele Sachen an. Ich lache auch über vieles. Ich finde viele Sachen grauenhaft. Aber ich merke mir hier keine Namen. Ich kenne generell keine Politiker. Ja, die einzige Politiker, die ich kenne, ist die Angela Merkel. Und das auch nur, weil die immerhin so lange Jahre jetzt im Gespräch war. Das hatte geplant. Heute ist gar nichts geplant. Ich möchte mich diese Woche um die Sache mit der Geldangelegenheit kümmern. Ich möchte mich um die Sache mit der Geldangelegenheit kümmern, Rainer. Großartige Aussage. Großartige Aussage. Ich hatte einen recht hohen Betrag gestern auf dem Konto. Ich muss mich darum kümmern, ob ich den Betrag... Ja, da ist sich aufgehängt, der liebe Rainer. Da kommt nichts mehr. Wunderbar. Dann mal hier nochmal knapp 2 Minuten mit dem anderen Krampf. Alter, wir sind ja halt richtig schnell. Trotz meinem Einleitungsmonolog sind wir jetzt bei nicht einmal mehr 40 Minuten. Mal schauen, was da jetzt noch umkommt. Hört sich irgendwie an wie Schindlersliste, ne? Zügen hier sind echt dreckig, ne? Rainer, die sind 1000-mal sauberer wie das Drecksloch, in dem du jetzt jahrelang gewohnt hast. Und besser wie auf der Straße. Also Schnauze halten. Das ist echt nicht normal. Guten Morgen. Guten Morgen um 13 Uhr. Wann bist denn du aufgestanden? Na okay, gut, zugegeben. Es ist Sonntag. Gönn ich dir. Guten Abend. Ich bereue es inzwischen, dass ich heute schon losgefahren bin und nicht erst morgen, weil erst einmal schön der Zug komplett nicht gekommen, weil es erstmal eine Stunde am Bahnhof. Rainer, das ist meistens so. Wenn der Zug nicht kommt, dann kommt er meistens komplett nicht. Selten kommt nur die Lok und der Rest steht nur in einem anderen Bahnhof. Wenn, dann kommt er entweder ganz oder gar nicht an, Rainer. Bahnhof gestanden. Hast eigentlich einigermaßen pennen können. Einigermaßen. Heute Nacht. Ja klar, logisch. Ja, freilich. Natürlich. Ja, also gleich mal für 200 Euro wahrscheinlich in irgendein Modell eingezeckt. Weil irgendein Depp hat ja mal 1200 Euro aufs Konto gepimmelt. Diesen Husten, den werde ich einfach nicht los.
Was ist das hier eigentlich? Löwenherz. Ja, das ist, weil du also großartige Dorfduelig-Abwehrkräfte hast. Rainer, du hast ja mit deinem Lebensstil die letzten Jahre dein komplettes Immunsystem weggenugt. Und das kommt jetzt nimmer mal mehr mit einem normalen Schnupfen klar. Herzlichen Glückwunsch. Irgendwie gefällt mir dieser Effekt. Dieser Nazi-Helm? Bist du momentan glücklich? Jetzt im Moment? Ja, doch. Ja, freilich, weil irgendein Depp hat einmal die Barne nachgeschmissen. Wenn Barne regelt, dann ist Dickerchen glücklich, weil er das Geld nicht mehr da für Hotel und Dreckfressi. In dem Moment, in dem Geld für Hotel und Dreckfressi wieder rausgeprasst worden ist und der Barne-Segen nicht mehr so gönnerhaft durchs Fenster reinfliegt, dann wird wieder geheult bettelt. Ich hab nichts mehr Schon. Ich persönlich sehe das ja immer so, man sollte nicht sagen, heute bin ich glücklich und morgen bin ich traurig oder so, oder gestern war ich traurig, sondern ich bin jeden Tag sowohl glücklich als auch traurig. Manchmal ist mir Rainer, du hast eine bipolare Störung, ist das, was du sagen willst. tagelang zum Heulen, aber auch in diesen Tagen habe ich zwischendurch Tage, wo ich glücklich bin. Die ist im Übrigen nicht selten einhergehend mit Narzissmus. Und er findet dieses Bild toll. Alter, er schaut aus wie eine Mischung aus Hitler und wie heißt er? Schulz. Hier aus Ein Käfig voller Helden. Auf dem Bild. Findet er geil, oder? Und gekippt hat der an, wenn ich mir das so anschaue. Das Rot in die Augen. Alter. Dass sie sich da hinsetzen. Und sie sich hier hinsetzen. Der Zug ist heute sehr voll, weil einer ausgefahren ist in Hamburg. Ja, ja. So, Sie können sich auch hier hinsetzen, wenn Sie wollen. Ich habe bloß auch. Dieses Bild. Oh, Mann. Huggen, ich hab da. Ey, sagst du mir nicht, dass es nicht ausschaut wie Schulz aus Ein Käfig voller Helden? Doch. Warten Sie mal. So, leider kann ich heute keinen Stream mehr machen. Es ist mir was dazwischen gekommen. Etwas problematisch. So problematisch, jetzt hat er. Ja, schön. Dann schauen wir mal, ob es noch irgendwas gibt. Ansonsten. Eine Kurzpause. Nein. Ich habe jetzt nichts Aktuelles mehr gefunden. Wenn es da noch was gibt. Wie gesagt, ich habe gehört, er soll auf Sylt, besser gesagt sein. Wenn da was kommt, schauen wir es uns an. Ansonsten, wenn ihr die Zeit dazu habt, wirklich sehr, sehr, sehr unterhaltsam. Schaut euch die Reactions auf seine Hogwarts Legacy Scheiße vom lieben Troll Lindemann an. Einfach hier Ramlord eingeben bei YouTube, dann findet ihr das. Das macht Freude beim Zuschauen. Ein bisschen tut er mal leid, der gute Mann. Weil er hart am Verzweifeln ist. Weil Rainer wirklich so dermaßen jenseits von Gut und Böse unfähig ist, dieses Spiel zu spielen. Und sich die ganze Zeit darüber beschwert, oh, hier, das Kampfsystem, das ist aber totale Scheiße und alles. Nee, das Kampfsystem ist super geil, super dynamisch, das macht echt viel Spaß. So, er ist halt einfach zu blöd. Rainer ist halt einfach zu blöd dazu. Also wie gesagt, wenn ihr einen sympathischen, bärtigen Mann komplett verzweifeln sehen wollt, dann schaut euch das an. Mir hat es viel Freude bereitet. Ich werde die Sache selber nicht kommentieren, das habe ich euch schon mal gesagt, weil dies tun wir nicht. In diesem Sinne. Leute, tut nicht, was Rainer tut und vor allem überweist ihm keine 1200 Euro, bitch, please. Und Metal of.